Alles ändert sich, nicht aber der Tango. Alte Bullen lieben frisches Gras. Alte Mäuse mögen frischen Käse. Auch ein dreckiges Pferd findet seinen Stall. Aus einer guten Traube wird eine gute Rosine. Brot und Frauen sollte man heiß genießen. Das Herz ist wie ein Kind, leicht zu täuschen. Der Argentinier verdient einen Peso und gibt zwei aus. Der gelehrte Mann ist zweimal geboren. Derjenige, der gut lernt, verteidigt sich ebenfalls gut. Der Mann hat das Alter der Frau, die ihn liebt. Der Mensch riskiert jedes Mal sein Leben, wenn er sich entscheidet, und das macht frei. Der Schuster trägt oft die schlechtesten Schuhe. Die ewige Liebe dauert etwa drei Jahre. Die Liebe ist blind und die Ehe gibt die Sicht zurück. Die Liebe ist wie die Suppe, es muss vermieden werden, dass sie abkühlt. Die Pflicht ist leicht zu erkennen, weil sie die wenigsten tun wollen. Die Stimme des Volkes ist der Wille Gottes. Die Zunge, die einem falschen Freund gehört, ist schärfer als ein Messer. Drei Töchter und eine Mutter sind vier Teufel für den Vater. Du musst nicht den Baum fällen, um die Frucht zu erhalten. Eine Frau, die schmeichelt, will etwas haben. Eine Henne wird so zufrieden mit einem Hahn sein wie eine andere mit acht. Eine schlechte Frau, eine gute Frau, beide brauchen die rote. Eine Tür wird geschlossen, aber tausend sind offen. Ein guter Freund ist besser als ein Nahverwandter. Ein Hund, der die ganze Zeit bellt, bekommt wenig Aufmerksamkeit. Ein voller Bauch macht das Herz froh. Es braucht zwei zum Tango. Es ist besser, der zweite Mann einer Witwe zu sein, als ihr erster. Es ist nicht der Mantel, der den Herrn macht. Es ist nicht die Schuld des Schweins, sondern von dem, der den Rücken kratzt. Geduld ist das Zugpferd der Hoffnung. Gott ist überall, aber sein Büro ist in Buenos Aires. Gott sendet jedem die Kälte so, wie sie seiner Kleidung entspricht. Im Leben ist man entweder Ross oder Reiter. Je größer das Schiff, desto größer der Sturm. Keine Frau kann aus einem Narrentrottel einen Beisen machen, aber jede Frau kann aus einem Beisen einen Narrentrottel machen. Kleide den Affen in Seide und er ist immer noch ein Affe. Lass dich niemals abschrecken durch das Schließen einer Tür. Mein Hund ist mein Freund, meine Frau ist mein Feind und mein Sohn ist mein Herr. Nichts wird ganz zu Galle oder ganz zu Honig. Sage mir, womit du angibst und ich sage dir, was dir fehlt. Soll der Keil gut sein, so muss er vom gleichen Holze sein. Überfluss züchtet Arroganz. Viele werden geboren, aber wie viele werden geliebt werden? Wenn du einen Schwanz aus Stroh hast, dann halte dich vom Feuer fern. Wenn es keinen Körper gibt, gibt es keinen Toten. Wer dich liebt, wird dich weinen machen. Wer einen Dieb bestiehlt, erfährt 100 Jahre Vergebung. Wer fischen will, dessen Hintern wird nass. Wer galoppiert, verliert. Wer Glück hat, dem macht der Ochse ein Kalb. Wer nicht läuft, der fliegt. Wer noch eine Mutter hat, braucht nicht zu weinen. Wer redet, sät. Wer hört, erntet. Die beste Mutter ist diejenige, die den Vater ersetzen kann, wenn er nicht mehr da ist. Wer zuletzt lacht, hat den Witz nicht verstanden. Wut ist ein schlechter Ratgeber. Zeige mir dein Pferd und ich sage dir, wer du bist. Zwei in Harmonie sind in Gottes Begleitung. girl bei